So, grüßt eich miteinanner und da sind wir schon wieder bei Let's Play Still Life 2 und wir waren zuletzt da in dem, ja, was ist denn das da irgendwie, weiß nicht, der Folterkeller. Und da haben wir ja den, ja, elektrischen Stuhl und da haben wir, pass auf, herausgefunden, dass da unser Name drauf steht. Das ist mein Vorname. Und die Nummer 129. Die Nummer 129. Und ich vermute, wir müssen die Zahl da irgendwo eingeben. Denn wir können da was eingeben. Und zwar die Voltzahl. Aber ich bin mir noch nicht sicher, wie wir das anstellen. Also wir brauchen 129. Pass auf. Ja, wenn wir das so haben, dann haben wir 20, oder? Dann hätten wir da 40, 60, 80 und 100. Jetzt pass auf. Jetzt tun wir mal alles auf ganz vorne. 20, pass auf, jetzt wenn ich das mach. Jetzt hätten wir 100, oder? Auf Rot ist, glaub ich, aus, oder? Oder zählt das schon für 20? Oder geht 20 erst da los? Und wir haben insgesamt 80. Jetzt hätten wir ja 100, 120, gell? 125, 130. Das müsste passen, gell? Und da steht ja Minus. Ich weiß nicht, jetzt wenn wir auf 1 runter dann, dann hätten wir minus 1. Und dann müsste das 129 sein. Paloma, Paloma, du hast den Schlüssel zur Freiheit gefunden. Oder so ähnlich. Du musst nur durch diese Tür treten. Ja, die Ahnung hab ich schon davor gehabt, dass wir da irgendwie das da einstellen müssen. So, jetzt können wir da durch die Tür durchgehen. Okay. Neues Einsatzziel, da ist eine Treppen. Können wir dafür, ja. Ja, das hab ich schon erwähnt, dass der Typ irgendwie da, weiß nicht, zu viele Saw-Filme geschaut hat. Das ist die, oder? Schon, gell? Ja, pass auf, jetzt schauen wir erst einmal den Schrank an. Und da haben wir leeres Spray. Inventar ist voll. Vier Felder, ja, wie, ja. Vier Felder, jetzt haben wir irgendwie. Den Feuerlöscher noch dabei. Pass auf, jetzt gehen wir mal rauf. Oder können wir da noch was machen? So, marschieren wir mal rauf. Und da haben wir wieder eine Tür. Willkommen in der Leichenhalle. Die Leichen der Verurteilten werden nach ihrer Hinrichtung hierher gebracht. So ist es Vorschrift. Wir dürfen sie nicht in Frage stellen. Die Tür auf der hinteren Seite führt in die Freiheit. Aber bevor du durch sie hindurchtreten kannst, musst du sie öffnen. Ich weiß, was du denkst. Noch eine Tür? Glaube ja nicht, dass es mir an Einfallsreichtum mangelt. Ich liebe einfach die Komik der Wiederholung. Ich habe mich bei diesem Raum darum bemüht, ihn so authentisch wie möglich zu gestalten. Aber ich bin kein Gerichtsmediziner. Ich hoffe, du verzeihst mir mögliche Fehler. Ich habe Geld. Ich könnte Ihnen Lösegeld zahlen, wenn Sie mich gehen lassen. Also bitte, nicht so vulgär. Geld interessiert mich nicht. Geld ist tote Materie. Ich bevorzuge das Leben. Ich bevorzuge das, was sterben kann. Ich beobachte dich. Wirst du die Nachricht verstehen? Werd ich die Nachricht verstehen? Ja, schauen wir mal. Nachdem ich mich gespeichert hab. So, gspeichert hammer. Und jetzt werden wir uns einmal ein bissel umschauen. Oder wir gehen nochmal zurück. Denn ich glaub, wir brauchen den Feuerlöscher nimmer, oder? Oder benötigen wir den noch? Was gibt's eigentlich da rum? Die Tür ist verschlossen. Verschlossen? Warum ist die zu? Können wir denn die irgendwie öffnen? Ach so, da müssen wir uns einschalten. Was gibt's denn da hinten noch? Ein Metzgerschild. Komische Art von Humor. Metzgerschild. Hat das eine Bedeutung? Im Moment sag ich keine. Was? Spurensicherungspulver? Chirurgisches Instrument. Ja, ich befürchte, wir müssen wirklich zurücklaufen. Ich will mir lieber nicht vorstellen, was auf diesem Tisch geschehen ist. Da ist die Tür, da werden wir wahrscheinlich nicht rauskommen. Verschlossen. Ich glaub, das machen wir jetzt dann auch gleich. Nachdem wir uns das noch angeschaut haben. Diese Kacheln müssen doch einen Sinn haben. Sind das Buchstaben? Sieht aus wie ein Countdown. Er ist ausgeschaltet. Ja, ich glaub, das ist ja besser so. So, wir gehen jetzt einmal zurück. Wir müssen den Feuerlöscher loswerden. Oder können wir den da loswerden, nicht, oder? Ich weiß nicht, warum mir dieser Kittel nützlich sein sollte. Pass auf, oder haben wir da irgendwas zum Ablegen, nicht, oder? Das heißt, wir müssen nochmal in den ganz ersten Raum zurück. Weil wir unser Inventar ausräumen müssen. Ja, wir haben keinen Platz mehr. Das ist das Ganze. Pass auf, dann gehen wir mal da hinten. So, pass auf, wo sind wir denn gekommen? Von da unten. Von da irgendwo. Denn ich glaub, dass wir den Feuerlöscher gar nimmer brauchen werden. Deswegen tun wir den jetzt so reinlegen. Und zur Not kann man ja wieder holen. Also so ist ja nicht. So, pass auf, da müssen wir um. Denn jetzt können wir die Sprayflasche mitnehmen. So, her damit. Ob wir das kombinieren können? Schon, gell? Pulverspray. Ja, wenn das ein Spurensicherungspulver ist, dann können wir doch bestimmt damit irgendwelche, ja, Spuren sichern. Also besser gesagt, irgendwas afdecka, was ma bisher noch net gesehen haben. Jetzt pass auf. Jetzt kommt mir die Idee, haben ma denn da vielleicht Fingerabdrücke drauf? Nick. Das wär vielleicht a gute Idee gewesen. Oder können ma das vielleicht so machen? Ah, nick. Ja, das is zu. Mit dem Draht kann ma nix machen. Und was is mit dem Kittel? Nix. Vielleicht mit dem Spray? Ah, nick. Tja, gute Frage. Bei den Kacheln? Das kann nicht funktionieren. Es kann nicht funktionieren. Und wie schaut's da herum aus? Moment. Ah, nick. Können ma da irgendwas sichern? Ah, nix. Ja, was tu ich denn jetzt? Da können ma nicht außi, oder? Verschlossen. Ja, da gehört da noch. Ich weiß nicht, gehört da noch Wasser rein? Das heißt aber, wir müssen wieder zurücklaufen. Ja, Kruzifix. Geht da nix, oder wie? Mit dem Wasserhahn. Ich will mir lieber nicht vorstellen, was auf. Ja, Alter, du sollst dir nix vorstellen, du sollst ja da den Wasserhahn betätigen, tut's aber nicht. Das heißt, wir müssen jetzt, ja, leider noch mal zurücklaufen, hilft nicht. Weil Pulverspray, das hilft uns ja gar nicht, oder? Pulver können ma ja nicht da durch die Sprühflaschen drucken. Das heißt, wir müssen jetzt nochmal in den ersten Raum zurück und vielleicht die Flaschen mit Wasser füllen. Also kann ich mir vorstellen. Tät zumindest ziemlich logisch ausschauen. So, pass auf, da ist der Wasserhahn. Dieser Hahn scheint zu funktionieren. Ja, das ist gut. Schauen wir mal, ob das hinhaut. Flüssiges Spurensicherungsmittel. Brauchen wir das nochmal? Das kann nicht funktionieren. Nimmer. Okay, jetzt haben wir auf jeden Fall ein Spurensicherungsmittel. Und können da irgendwas, weiß nicht, aufdecken. Halt da, meh. Mir stellt sich immer die Frage, ob wir da irgendwas machen können. Weil das ist doch eine Tür, oder? Es schaut zumindest so aus. So, vielleicht nochmal speichern. Zur Sicherheit. Denn wie wir wissen, ist ja da hinten so a, ja, weiß nicht, so a Uhr. Und es kann sein, dass die jetzt dann irgendwann zum Ticken anfangt. So, könne mer denn da jetzt irgendwelche Spuren sicherstellen? Wieder nicht. Vielleicht da herum? Aa nicht. Und da? Jetzt. Ach so, hier drücken. Oh, oh. Das ist alles ein bisschen zu einfach. Ich werde das Spiel ein wenig interessanter gestalten. Du hast ein paar Minuten Zeit, um herauszufinden, wie du die Tür am Ende des Raumes öffnen kannst. Wenn du zu lange brauchst, wird Giftgas in den Raum strömen. Also beeile dich. Die Zeit rennt. Na wunderbar, schon wieder auf Zeit. Das heißt, gleich nochmal speichern. Ich hoff nur, wir brauchen den Feuerlöscher nimmer. Was tu ich denn jetzt? Wo is die Drucker? Ach so, in einer bestimmten Reihenfolge. Scheiße. Und wir? Ein Metzgerschild. Komische Art von Humor. Da steht Press. Aber das kann doch nicht hierhan, oder? Stimmt das? Pass auf, nochmal jetzt zurück. Ja, das begreif ich nicht ganz. Einen Hinweis haben wir ja nicht gekriegt, oder? Pass auf, haben wir irgendwelche Dokumente? Da haben wir nix gesehen. Ja, was tu ich denn jetzt? Jetzt weiß ich ja nicht, irgendwie, keine Ahnung, was ich da eingeben muss. So, ja, soweit ich weiß, waren ja im ganz ersten Raum Buchstaben. Ich kann doch nicht schon wieder runter rennen, oder? Oder? Ach so, das Spray is weggert. Ja, Leute, ich glaub, ich muss einmal. Leider nochmal zurückrennen, oder? Wenn das möglich is. Verschlossen. Ach so. Gut, dann hat sich das erledigt. Ein Metzgerschild. Komische Art von Humor. Tja, also jetzt kann ich eigentlich nur noch warten, dass wir gleich dort umfallen. Denn ich hab keinen Plan, was wir machen sollen. Können wir da irgendwas benutzen, nicht, oder? Ja, also wir sind jetzt gleich tot. Vom Giftgas hingerafft. Ja, Metzgerschild, das bringt uns aber nix. Besser gesagt, bringt mir das gar nix. Wie viel Zeit bleibt mir noch? Ja, leider gar keine mehr. Und das war's mit der Paloma. Das heißt, wir können das nochmal nei lohne.